1893. Juan Miró wird am 20. April in Barcelona, Pasaje del Crédito, als Sohn eines Goldschmiedes geboren. (1905) erste Skizzenbücher mit Zeichnungen nach der Natur, auf dem Lande bei Tarragona und Palma de Mallorca. 1907 Besuch der Handelsschule in Barcelona. 1910 Büroangestellter. 1912 Studien an einer privaten Kunstschule, erste Ölgemälde. 1915 Beginn seiner fauvistischen Periode. (1916) Stillleben und Landschaften. 1917 Porträts und Landschaften aus der Umgebung von Montroig. 1918 erste Einzelausstellung in Barcelona, detailistische Landschaften. Miró 1918. Im Augenblick, da ich an einer Landschaft arbeite, beginne ich sie zu lieben. Mit jener Liebe, welche die Tochter allmählichen Verstehens ist. Langsames Erfassen der vielfältigen Nuancen, der verdichteten Pracht der Sonne. Ein Glück, in der Landschaft auf das Verstehen eines Grashalmes zu warten. Miró 1936. Man findet überall die Sonne, einen Grashalm, die Spiralen der Libelle. Der Mut besteht darin, zu Hause zu bleiben, nahe der Natur, die sich aus unserem Missgeschick nichts macht. Jedes Staubkörnchen hat eine wunderbare Seele, aber um sie zu verstehen, muss man den religiösen
und magischen Sinn der Dinge wiederfinden. 1919 erste Reise nach Paris, Begegnung mit Picasso, mit dem er Freundschaft schließt. 1920 Aufenthalt in Paris, wo er von da an jeden Winter verbringt. Im Sommer Rückkehr nach Montreuil. Begegnung mit Reverdy, Tristan Tzara und Max Jacob. Beteiligung an dadaistischen Kundgebungen. Bezieht Ende des Jahres ein Atelier in der Rue Blomet 45. 1921 totaler Misserfolg seiner ersten Einzelausstellung in Paris. 1922 Freundschaft mit seinem Ateliernachbarn André Masson. 1923 Freundschaft mit Jacques Prévert, Hemingway und Henry Miller. Miro, 1924. Es gelingt mir, in das Absolute der Natur auszubrechen. Mit der äußeren Wirklichkeit haben meine Landschaften nichts zu tun. Trotzdem sind sie typischer Montreuil als die, welche ich nach der Natur malte. Ich arbeite immer zu Hause und benutze die Natur nur als Anhalt. Ich weiß, mein Weg ist gefährlich und ich gebe zu, dass mich oft Panik erfasst. Die Panik des Reisenden auf unerforschten Pfaden. Ich kämpfe gegen sie an mit der Strenge und Disziplin meiner Arbeitsweise. Und dann kehren Vertrauen und Optimismus zurück und geben mir wieder Auftrieb. (1924) Begegnung mit André Breton, Louis Aragon und Paul Éluard. Enge Freundschaft mit der Gruppe der Surrealisten. Es entstehen zahlreiche Ölgemälde in seiner neuen, irrationalen, fantastischen Manier. 1925 Traumbilder. 1927 enger Kontakt zu Max Ernst, Arp, Magritte und Gomans.
1928 erste Collagen, 1929 imaginäre Porträts nach Bildern alter Meister, Hochzeit in Palma de Mallorca, 1930 erste Lithografien für L'Arbre de Voyageur von Tristan Tzara, 1931 Malereien auf Ingres-Papier, 1932 Bühnenbild, Kostüme und Vorhang für das Ballett Jeux d'Enfants, gemeinsame Ausstellung mit den Surrealisten, 1933 erste Radierungen für Enfants von Georges Huguet, Zeichnungen mit Collage. Miro 1936. Ich begnüge mich vorläufig damit, Bilder und sinnliche Empfindungen mit größtmöglicher Genauigkeit und ohne Hintergedanken zu messen. Die Wandlungen, die sich in meinem Bewusstsein vollziehen, geschehen ohne mein Wissen. Ich werde von Ereignissen geleitet, die vor mir liegen. Ich nehme sie erst später wahr. Und sie verpflichten mich, so zu handeln, wie ich handle. Haben Sie jemals von einer größeren Dummheit gehört als von der totalen Abstraktion? Und Sie laden mich in Ihr Haus ein, als ob die Zeichen, die ich auf die Leinwand übertrage, und die einer konkreten Darstellung meines Denkens entsprechen, keine tiefe Wirklichkeit enthielten, nicht Teil des Wirklichen wären. (1934) große Pastelle, die die wilde Periode eröffnen. Malereien auf Sandpapier, Entwürfe für Wandteppiche. 1935 Gouachen und Aquarelle. 1936 Miro verlässt Spanien für 4 Jahre. 1937 Aufenthalt in Paris, Aktzeichnungen. 1938 schreibt Miro Je rêve d'un grand atelier. Zahlreiche heitere, abgeklärte Gemälde. Miro 1939. Ich hatte das größte Verlangen, auszubrechen. Bewusst verschloss ich mich in mich selbst. Die Nacht, die Musik und die Sterne begannen, eine immer größere Rolle in meinen Bildvorstellungen zu spielen. Musik hatte mich stets angezogen und zu jener Zeit fing sie an, für mich so wichtig zu werden wie die Dichtung in den 20er Jahren.
1939, die Musik gibt anstelle der Dichtung neue Anregungen. Varese, Strawinsky und Webern. Gemälde auf Sackleinwand. 1940 kehrt vor den einrückenden deutschen Truppen nach Mallorca zurück. 1941 beendet in Palma und Montreux die Konstellationen. 1944 erste Keramik in Zusammenarbeit mit Artigas, kleine Gemälde in seiner neuen Malweise. 1945 Plastiken in Terrakotta, eine Reihe großer Gemälde. 1946 Gemäldeserie Frau und Vogel in der Nacht.
Miro 1939. Es versteht sich von selbst, dass Umwelt und zeitgenössische Ereignisse den Maler unaufhörlich beeinflussen. Wenn das Drama des schöpferischen Menschen nicht offen dargelegt wird, ist das Spiel der Linien und Farben nichts anderes als ein bürgerliches Vergnügen. Die Formen, die das der Gesellschaft zugehörige Einzelwesen ausdrückt, müssen die Bewegung einer Seele kundgeben, die der gegenwärtigen Wirklichkeit entweichen möchte, müssen sich dann einer neuen Wirklichkeit nähern und schließlich den anderen Menschen eine Möglichkeit bieten, sich zu erheben. Wie viel Schutt ist wegzukehren, um eine bewohnbare Welt zu entdecken? ...1947 Reise in die USA, Wandmalerei für das Restaurant des Gourmets in Cincinnati. 1950 Wandmalerei für die Harvard-Universität. 1952 Bilder in einer freieren und roheren Manier. 1954 Wanderausstellung in deutschen Museen, Beteiligung an der Biennale in Venedig, wo er den großen internationalen Preis für Grafik erhält. Malerische Pause bis 1959.
1955 Schraffeur-Keramiken. 1957 Miro arbeitet bis 1958 an 2 Wänden für das UNESCO-Gebäude in Paris. 1958 Ausstellungen, Buchillustrationen. Ab 1960 zahlreiche Reisen, Ausstellungen und Preise. 1968 Sonne, Vogel, Mond. Großformatige Ölbilder und eine große Anzahl von Radierungen. Lithografien.
Miro, poetische Spiele. Die roten Punkte meiner Krawatte durchlöcherten den Himmel und gingen zum Botanischen Garten im Berliner Park, das Aquarium des Zoos besuchen. Wie ich im Auto sitze, auf dem Wege von der Walterstraße, sticht mich eine Wanze in den Hintern. Ich drücke auf den Notknopf und eine Kröte, unschuldig, keusch, jungfräulich, heilig, jungfräulich, setzt sich neben den Fahrer. Ein Bettler sammelt blaue Münzen auf dem Bürgersteig. Eine nackte Tänzerin mit fuchsrotem Haar macht Jagd auf lila Fische im Azur der Seine. Ein Glas mit weißer Milch auf einem weißen Tischtuch. Eine rote Kirsche, grüner Käfer, Regenbogen, Sternschnuppe. Eine Gitarre fällt vom Himmel. Die Saiten dieser Gitarre durchkreuzen den Raum. Die Schwalben bauen ein Nest auf jeder Seite. Diese Seite erwürgt eine Frau, die schön war.
Miro. Nenne mich Sesam. Befiehl, dass ich mich öffne, sagte der Stein zu ihm. Miro tat, wie ihm geheißen. Brennend und rot platzt eine Stimme von süßem Pfeffer auf die Leinwand, wo Sterne geboren werden, wenn der Tag zu Ende geht. Blut des Drachen, Baum von den Inseln der Glücklichen. Etwas weiter entfernt in Katalonien haben die Scheren der Vögel die Zeit zertrennt. Ein Spiegel ist im Namen Miro. In diesem Spiegel manchmal eine Welt von Weinbergen, Trauben und Wein. Sardana. Träume in Flaschen gefüllt, vielfarbiger Zauber, Igelhumor. Miro, Gefangener der Stadt, in glücklicher Gefangenschaft, irrt unter den Balkonen ganz in Freiheit. Und der Gitarrenspieler, unsichtbar und feurig, spielt von großen schwarzen, immer gleißenderen Sonnen, Vögel, grellgelbes Gefieder, schwarz gebrannt. Sie flogen am schwarzen, verlassenen Himmel. Grün, grün, sang García Lorca. Sein Herz, der kupferrote Stern, zog sie an. Ist es die Schuld des Mondes, dass die Tränen salzig sind und dass die zartesten Wellen des Meeres wie ein Glas am zartesten Gestein zerbrechen? Die Tränen sind salzig, ist der Mond daran schuld, der die Gezeiten bestimmt.
Miro über das Bild Karneval des Harlekins 1939. Das Garn des Knäuels, das die als Rauchharlekine kostümierten Katzen verheddert hatten, schlang sich um meine Eingeweide und durchstach sie in der Hungerzeit, welche die auf diesem Bilde dargestellten Halluzinationen entstehen ließ, wunderschön blühende Fische in einem Mohnfeld, auf dem Schnee eines Papiers verzeichnet, klopfen gleich der Kehle eines Vogels, bei der Berührung mit der Geschlechtlichkeit eines Weibes in Gestalt einer Spinne mit Aluminiumbeinen, die am Abend zu meiner Wohnung an der Rue Blomet 45 zurückkehrt.